Ja, ihr Lieben, neues Video, neues Glück. Ich bin hier in Oberbüchem und ja, kurz vor dem Campingplatz Oberbüchem, Campingpark nennt er sich, und ja, da treffe ich zwei weitere YouTuber und wir wollen gemeinsam auf dem Campingplatz übernachten, ein bisschen Lagerfeuer machen und ja, eigentlich hätten wir am nächsten Tag eine Wanderung vorgehabt. Allerdings passt das aus zeitlichen Gründen nicht, aber ich lasse euch trotzdem an dem Abend und an unserer Zelttour, sage ich mal, dran teilhaben. Wenn ihr Bock habt, bleibt da dran und ja, dann würde ich sagen, sehen wir uns auf dem Campingplatz wieder. Nach 300 Metern rechts abbiegen auf Oberbüchem. Rechts abbiegen auf Ich stehe jetzt hier am Eingang zum Campingpark in Oberbüchem und ja, hier ist auch schon der erste. Da ist der liebe Dominik. Hi. Hi, und ja, Dominik, wir machen heute einen coolen Abend hier auf dem Campingplatz, oder? Auf jeden Fall, ich hoffe doch. Ja, wir haben ein bisschen was zu trinken dabei, wir haben Feuerholz dabei und ich denke, das wird eine coole Sache. Jetzt warten wir noch auf den dritten im Bunde und dann geht's weiter. Ja, der Dominik, der zeigt mir hier den Platz und ich muss ganz ehrlich sagen, hier die Zeltwiese, ich bin richtig begeistert. Hier sind Bänke, Tische und ja, wir haben hier natürlich freie Platzwahl, weil keiner so verrückt ist, um die Jahreszeit zu zelten. Aber es ist momentan trocken, es ist mild und ja, was willst du mehr? Und jetzt suchen wir uns einen schönen, genialen Platz aus. Ah nee. Dominik ist da hinten am Lachen. Ich glaube, das wird heute Abend ein Running Gag. Gestern hat er noch geschrieben, ja, ich muss unbedingt an den Stuhl denken. Ne? Und jetzt sind wir hier an der Bank vorbeigelaufen, am Tisch. Und da sagt er, ja, ich werde ja heute Abend sowieso hier an der Bank und dem Tisch sitzen, weil ich habe ja meinen Stuhl vergessen. Das gibt's nicht. Der Kerl hat nie seinen Stuhl dabei. Naja, gut. Also wir haben einen Platz, soweit so wie es aussieht, gefunden und jetzt ja, holen wir unsere Autos hier hin und bauen auf. Okay. Ja? Ja. So? Ja. Ich mach mich. Ah, ist eigentlich scheißegal. Das können wir so da hinten daneben schmeißen noch oder so. Oder dahin. Jetzt hatten wir gerade einen Regenschauer und der Dominik und ich haben gesagt, ab, jetzt ist gerade trocken, jetzt bauen wir die Zelte auf. Jetzt nach dem zweiten Mal aufbauen ging es mir schon deutlich leichter von der Hand und ja, macht einen guten Eindruck. Wie gesagt, ich bin hier mit dem Black Deer Sunwo unterwegs und es ist ein Zwei-Personen-Zelt. Und wenn man das einmal aufgebaut hat, dann geht das auch relativ zügig. Erklärt sich alles von selbst und ja, jetzt wird es eingerichtet. Ja, perfekt, herrlich. Hier ein Kamerachen da. Zwei. Liebe Leute, das soll überhaupt keine Werbung sein, ne? Aber wir trinken heute einen Gaffelkölsch. Ja, da haben wir ja noch gute Erinnerungen dran, ne? Ja, hast du schon mal getrunken? Kannst du dich noch an Kochen erinnern? OMS-Wanderung? Ja. Hattest du einen Gaffel dabei? Nee, das war doch Gaffelkölsch, oder nicht? Ich meine, das wäre Gaffelkölsch gewesen. Keine Ahnung, ich weiß es nicht mehr. Ja, wir sind so versackt, wir wissen nicht, was wir da getrunken haben. Prost. Prost. Auf einen schönen Abend. Oh, ist sogar noch schön kühl. Oh. Geil. So richtig schön kühl noch. So, die Hundehütte ist eingerichtet. Ja, zeig's euch kurz. Der dicke Schlafsack. Hier die Matratze und darunter eine kleine Isomatte. Das muss für die Nacht reichen. Wie gesagt, ich habe es ja beim letzten Video schon gesagt, hier der hat eine Komforttemperatur, der Schlafsack von minus 14 Grad und ich denke, das reicht. Da sollte ich nicht frieren. Ja,
und jetzt ist der Boris gerade eingetrudelt und den begrüßen wir als allererstes mal. Ja, jetzt ist auch der dritte im Bunde da und ich halte die Kamera mal so, dass ich das Kennzeichen nicht verpixeln muss. Hi Boris. Servus. Ja, so schnell geht's, so schnell sieht man sich wieder. Ja. Und wieder im Zelt, ne? Genau. Ja, Und das Wetter ist wieder gut. ja, absolut. Es hat eben mal kurz geregnet. Ja. Ihr habt schon also aufgebaut, sehe ich hier. Ja, wir haben uns schon mal gemütlich gemacht und ja. Aber wie gesagt, wir haben hier alles. Ne? Wir haben hier eine Hütte, falls es einen richtigen Schutt gibt, da können wir uns reinsetzen. Das ist überdacht, richtig cool. Ja. Feuerstelle haben wir. Das wird richtig cool heute Abend. Ja, der Dominik hat mir eben erzählt, hier ist noch jemand auf dem Platz. Also der macht es wie wir, der schläft draußen. Allerdings, ihr seht da unten hinter uns ein Waldstück und da darf man offiziell also mit Hängematte in den Wald und da schlafen. Also das ist ein richtig geiler Campingplatz hier. Wo hast du einen Campingplatz heute noch, wo du eine Feuerschale mitbringen darfst und kannst ein Feuer machen? Das gibt es so gut wie gar nicht mehr. Also hier, ich werde morgen früh noch mal hier über den Platz spazieren und den euch genauer zeigen. Und ja, also das finde ich richtig cool und auch nicht teuer. Und der Dominik sagt gerade, die Einrichtungen, die wären richtig top hier. Also ich denke, da kriegen wir noch ein bisschen was zu sehen. Machen wir ein bisschen Campingplatzführer heute Abend oder morgen früh. Mal schauen. Während der Boris jetzt am Aufbauen ist, besser gesagt sein Zelt am Aufbauen ist, bereitet hier der Dominik schon mal das Feuer vor. Und ja, wir haben eigentlich genug Holz dabei, aber notfalls haben wir ja da noch einen Wald. Übrigens, Holz kann man hier auch auf dem Campingplatz kaufen. Du hast gesagt 10 Euro, 10 ne? Euro, genau. Und dann kriegst du so einen riesigen Plastikkarton von. Ja. Voll. Also das reicht für einen Abend. Hat Drei. das gereicht. Super. Das ist richtig cool. Wisst ihr auch Bescheid. Holz kann man kaufen. Nur die Feuerschalen, die haben sie weggeräumt im Winter. Die kommen dann wohl zum Frühjahr wieder raus. Genau. Deswegen haben wir unsere eigene mitgebracht. Das ist alles kein Problem. Oh, das ist eigentlich schön. Der Dominik, der kümmert sich hier ums Feuer. Ich trinke ein Bierchen und gucke beim Boris beim Zeltaufbauen zu. So gefällt mir das. Ihr seht, es wird langsam aber sicher dunkel und ja, es ist so, der Dominik und der Boris, die sind noch mal losgefahren zum Rewe. Bei uns hat sich, ja, wir haben ein bisschen fehlkalkuliert und es hat sich ein gewisser Flüssigkeitsmangel eingestellt und ja, die sind jetzt zum Rewe und werden den Flüssigkeitsmangel ausgleichen und ja, so lange warte ich hier, ja, trinke ein Bierchen, aber ich mache das Feuer erst an, wenn die zwei wieder da sind. Der Dominik und der Boris, die sind wieder da und ja, jetzt wird es Zeit, dass wir das Feuer mal anmachen, oder? Ist eigentlich noch gar nicht so spät, ne? Ja. Also für uns oder für euch ist es jetzt tiefe Nacht, aber wir haben gerade mal 5:30, wir haben noch nichts gegessen, wir haben nichts gekocht und jetzt genug geschwätzt. Jetzt machen wir das Ding mal per Buschkraftmanier an und wenn es nicht klappt, mache ich jetzt einen Schnitt, dann schütten wir Spiritus drüber und genau. Ja, ihr wisst, was ich meine. Dominik, Spiritus. Warte, ich krieg das jetzt so an. Das wäre ja gelacht, ja, ja. Da! Ha! Es brennt! Bisschen leicht pusten? Nee, pusten noch nicht. Es muss erst noch was oben drüber. Hm? Okay, Moment. Jetzt. Oh, Leute, jetzt kommt's. Genau. Es funktioniert.
Sekunde. Ja, noch ist es nicht an. Ah, geht gleich. Nein! Nein! Geklappt hat. Warte mal. So ein Stichpflaume. So ein Funken. So. Also ihr seht, das hat richtig gut geklappt und ja, ich versuche es jetzt nochmal. Jetzt will ich aber aufpassen. Hey, seht ihr? Einwandfrei. Ich sag ja, also Überleben draußen in der freien Wildbahn überhaupt kein Problem. Was so ein bisschen Kienspanne ausmacht hier. So ein bisschen Kienspanien. Der Boris sagt's gerade, ja. Ja, langsam aber sicher wird es Zeit, dass wir mal was in den Magen kriegen. Und ja, ich werde jetzt die anderen zweimal fragen, ob sie Lust haben, sich mit an den Tisch zu setzen und dass wir uns was Leckeres kochen. Und ja, ihr werdet heute richtig abwechslungsreiche Kost vorgeführt bekommen, weil wir haben 3 absolut unterschiedliche Gerichte. Seid gespannt. Später mehr. Erzähl doch mal lieber was zu deinem Stuhl. Ich sag nichts zu meinem Stuhl, weil ich habe einen super Stuhl. Der ist zwar nicht solide wie dein Baumstamm und der ist gerade zusammengekracht, weil da ist eine Naht gerissen, aber ich vermute, weil ein Funke das Plastik geschmolzen hat und ja, also ich werde ihn erstmal aus den Affiliate-Links rausholen und ja, euch dann weiter berichten und morgen, wenn es hell ist, mal den Schaden zeigen an meinem Stuhl. Aber im Moment kann ich noch sitzen, von daher alles gut. So, wir haben jetzt Platz genommen und ja, werde jetzt alles mal aufbauen. Die anderen 2 sind auch fleißig dran. Ja, es gibt 3 im Weckler mit Käse und Senf und Ketchup und ja, eine richtig leckere Schweinerei. Super hier mit dem Tisch und der Bank, also wir haben richtig Platz und können uns hier ausdehnen. Einwandfrei, ey. Ich freue mich schon drauf. Jetzt was Warmes in die Rippen. Wird Zeit. Ja, und nach dem Essen hauen wir uns natürlich wieder ans Lagerfeuer und ja, lassen den Abend gemütlich ausklingen. Aber frisch ist es schon. Also ich werde gleich noch ein Jäckchen anziehen. Oh, der hat richtigen Butchers Burger Käse. Ja, geil. Ich mir für die 4 Wecker Ja, geholt. cool. Ja? Ich glaube, das könnte ganz gut sein. Ja. Sicher, sicher. Ja. Dirk, Boris, wir gehen in die Hütte. Also Leute, wir ziehen um. Es fängt jetzt richtig an zu regnen. Ich gucke unten aufs Handy, deswegen verzeiht mir das. Aber es fängt jetzt richtig an zu regnen. Und ja, wir packen alles wieder ein und gehen rüber in die Hütte. Ja, hätte man auch direkt machen können, oder? Jo, wir sind jetzt umgezogen und hier ist es dann doch regensicher. Jetzt können wir uns hier austoben mit dem Kochen und Essen und nachher für die gemütliche Runde geht es dann wieder ans Lagerfeuer. Bei mir gibt es heute eine geheime Zutat, weil ich werde den 3 im Weckler, 4 im Weckler, 5 im Weckler, 6 im Weckler, ich weiß nicht, was wir heute alles an Variationen geboten bekommen, ja, mit einer geheimen Zutat verfeinern. Jetzt ist es nicht mehr geheim und zwar die Zwiebel. Bei mir gibt es Zwiebeln zum Käse, Ketchup und Senf. Freue mich. Ja, ich hoffe, dass wir nachher wenigstens noch ein bisschen am Feuer sitzen können und ja, einfach noch ein bisschen Spaß haben am Lagerfeuer. Wenn nicht, machen wir es halt hier in der Hütte. Man merkt hier richtig die Anspannung in der Hütte. Es ist relativ ruhig. Jeder ist auf seine Würstchen konzentriert. Es findet überhaupt kein Gespräch statt. Aber ich glaube, jeder von uns hat so ein richtiges Mundwasser schon, oder? Hervorragend. Ja, absolut. So, bei mir kann es schon losgehen und ich werde mir die ersten Würstchen schon mal ins Brötchen hauen und ja, meine undeutliche Sprache, das liegt nicht daran, dass ich schon zu viel getrunken habe, das ist einfach, ich habe zu viel Kinnwasser.
Oh, lecker, Leute. Das sieht schon gut aus. Oh, und jetzt muss ich aber das hier von der Flamme nehmen, weil es wird einfach zu heiß und mir verbrennen die Zwiebeln. Oh. Oh, schön. Geil. Gute Portion Senf drauf. Ketchup. Und die zweite Brötchenhälfte mit Doppelkäse. Das habe ich mir vom Boris abgeguckt. Kommt jetzt drauf. Oh. Guckt es euch an. Ist das geil, oder? Guten Appetit. Ich habe die Zwiebeln vergessen. Nein. Okay, bei der nächsten Ladung. Weil ich krieg den geschmolzenen Käse jetzt nicht mehr von den Würstchen runter. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you. Ich kann euch sagen, das tut jetzt richtig gut, hier am heißen Feuer zu sitzen. Wir hatten echt Pech. Wir sind gefühlt 15 Mal laufen gegangen vor dem Regen. Also wir hatten immer wieder ein schönes Feuer und dann kam eine Regenwolke, obwohl es trocken gemeldet war. Und wir sind hier in die Hütte gelaufen. Ja, ihr seht's, ich sitze hier auf einer Plastiktüte, weil der Stuhl total nass geworden ist. Der Dominik, der Einzige hier in der Runde, der seinen Luxusstuhl hat, weil er keinen dabei hat. Ne? Ich erkläre euch die Geschichte irgendwann mal im Ruhigen. Und ja, der Boris, der sitzt auch auf seiner Plane, weil der Stuhl auch klitschnass ist. Und naja, jetzt legen wir hier das restliche Holz auf, trinken noch was und dann, ja, würde ich sagen, putzen wir uns die Zähne und gehen die Haie. Aber das kann noch ein bisschen dauern. Also für euch geht es relativ schnell, für uns dauert das noch eine ganze Weile. Ja, was haben sie denn für Schuhe dabei? Ja, hier Turnschuhe. Und dann durften wir nicht mitmachen. Weil wir Turnschuhe dabei hatten. Hohe Knöchel, Wanderschuhe. Irgendwie sowas. Oh Mann, da durftet ihr wirklich nicht mit? Wir durften nicht mit. So, jetzt wird es Zeit, die Zähne zu putzen. Wir haben jetzt kurz vor 12 und ja, wir haben alles leer getrunken. Besser gesagt, das Feuer ist runtergebrannt und jetzt, wie gesagt, die Nachthygiene und dann geht's in die Haie. Ich melde mich aber aus dem Zelt nochmal. Du hast bestimmt ein Zelt da gekauft, wo ich meinen Stuhl gekauft habe. Scheiße. Ach nein. Ja Leute, ihr habt's gesehen. Zähne sind geputzt und bevor ich jetzt hier endgültig die Schotten dicht mache, ja, wünsche ich euch eine gute Nacht. Besser gesagt, mir eine gute Nacht. Ich mummel mich jetzt hier in den Schlafsack ein und ja, dann würde ich sagen, sehen wir uns morgen wieder. War ein wirklich schöner Abend. Wir hatten echt noch Glück mit dem Wetter, obwohl es vorher ein-, zweimal geregnet hat.
Aber ja, wir konnten noch lange am Feuer sitzen und gemütlich unser Bierchen schlabbern. War wirklich ein schöner Abend. Und ja, dann würde ich sagen, sehen wir uns morgen auf der Heimreise wieder. Bis dann, gute Nacht. Guten Morgen, ihr Lieben. Ja, ihr seht's, der Morgen ist gekommen und ja, war eine angenehme, schöne, warme Nacht im Schlafsack und ja, ihr seht's hinter mir ein klasse Blick übers Bergische Land und ja, wir packen jetzt hier gemütlich zusammen und dann geht's für uns wieder nach Hause. Ich hoffe, euch hat das kleine Abenteuer hier auf dem Zeltplatz gefallen. Wie gesagt, eigentlich hätten wir heute noch eine Wanderung vorgehabt. Allerdings ja, sind wir heute ein bisschen zeitlich begrenzt und das heißt, für jeden geht es jetzt wieder direkt nach Hause ohne Wanderung und ja, dann bleibt mir nichts anderes, als euch Tschüss zu sagen. Schön, dass ihr wieder mit dabei wart und dann hoffentlich seid ihr beim nächsten Mal wieder dabei, wenn es heißt, euer Dirk on Tour. Macht's gut. Ciao. We wish